Wochenhoroskop. Deine Sterne vom 18. bis zum 24. Oktober. In welcher Konstellation stehen die Planeten zu deinem Sternzeichen? Hier kommt das Wochenhoroskop für alle 12 Sternzeichen. Steinbock. Uranus liefert innovative Impulse und ein gutes Gefühl für Trends. Im Job bist du zukunftsorientiert, beim Geld eher zurückhaltend. Wassermann. Du bist aktiv auf der Suche nach einem handfesten Flirt, der deinen Vorstellungen von Abenteuer und Erotik entspricht. Bei Paaren sieht es ebenfalls gut aus. Fische. Zurzeit gefällt dir beim Shoppen mal wieder nur die Luxusvariante. Venus läuft quer, da kann guter Geschmack teuer werden. Widder. Du lässt dich von anderen nicht beeinflussen und gibst deinen eigenen Rhythmus vor. Beim Sport fehlt allerdings der große Ehrgeiz. Stier. Stress und Hektik blendest du gekonnt aus und sorgst dafür, dass sich genügend Zeit für Erholung und kulturelle Abwechslung bietet. Zwillinge. Mega-Karrieresterne fördern ein innovatives Arbeitsumfeld. Finanzplanet Merkur und Glücksbooster Jupiter unterstützen dich. Krebs. Dein Partner oder deine Partnerin brauchen jetzt mehr Verständnis für dich, denn du bist in einer Selbstfindungsphase. Als Single fühlst du dich solo wohl und willst eine Datingpause. Löwe. Singles nutzen alle Möglichkeiten, um neue Leute kennenzulernen. Bei Paaren läuft die Beziehung harmonisch. Jungfrau. Venus und Neptun laufen quer und könnten eine Magenverstimmung provozieren, wenn du dir zu viel des Guten gönnst. Waage. Du gehörst zu den Glückskindern in der Liebe. Singles flirten, setzen auf Dating und Romantik. Skorpion. Du präsentierst dich gut im Job und entwickelst kreative Ideen. Bei Geldfragen fährst du eine klare Linie. Schütze. Beste Vibes von Venus wirken wie eine Schönheitskur. Das ist eine richtig gute Woche. Deine Work-Life-Balance ist perfekt.